Gebradenes Rührei gibt's jetzt gleich. Frisch. Aufgekocht. Feinstes Rührei, frisch. Ja, da können wir gleich. Nicht geil. Schaut gut aus. Häng's mal rein, Alter. So wie bei mir unten, ich hab da volles Loch jetzt. Loch? Ja, ich hab echt ein Loch erwischt. Ah, schau mal her. Ah ja, die Wunden von gestern, zu viel Flussabenteuer. Ja, bei mir ist das nicht ganz. Bei uns sind, ja, heb's mal auf, ey. Hä? Bei uns schauen die Füße aus wie bei den Minions. Da, meine Zehen auch schon, ey. Ja. Aber gibt Schlimmeres. Solang wir hier, sagen wir, das noch tapen können und mit Pflaster versorgen können, geht's weiter, ja? Recht weit haben wir jetzt noch nicht gekommen, ja. 150 Meter ungefähr und dann haben wir da das wunderschöne Ladencafé da gesehen und ist der Finger oben, wird man nicht loben. Freitag, Freitag, gehen wir nimmer heim. Gehen wir nimmer heim. Ja, wir fangen jetzt endlich mal an. Wir gehen jetzt los. Jetzt, um 9:30 in der Früh ist die erste Halbe bei denen schon auf. Also, diese Alkoholiker, Wahnsinn, ey. Schmeckt. Ja. Boah. Da, gehen wir mal endlich los da, hey. Aschau, wir kommen. Wow. Da oben sind Rehe. Was? Ah, ja. Ja. Alles da. Bienen. Kühe. Was haben wir? Haben wir ja alles da. Keine Ahnung, Vogelstrauß oder Emu. Reh. Bayern ist total wild, also irre. Im Zaun. Zwetschgendatschi. Geil. Schmeckt's dem Andi? Schmeckt's dem Markus? Oh ja. Ja, ja, ja. Also Mittwoch, der 1. August, Anno Domini 2018 in Deutschland. Der heißeste Tag des Jahres, 37 Grad, pralle Sonne, wenig Schatten und mir drei Deppen haben wir 20 Kilo im Rucksack und gehen wir hier am Chiemsee entlang. Ja, auf die Frage hin von viel Leuten schon, warum wir das machen. Erstens, weil wir's können. Zweitens, weil das nicht jeder tut. Und drittens, weil wir einfach coole Typen sind. Ja? Tatsächlich rinnt aber die Suppen von der Stirn bis in die Unterhosen und also da sind wir schon froh, dass wir die ganze Zeit das Wasser, sag ich mal, vor der Haustür haben. Panorama! Freude. So, wir haben jetzt unser Ziel vor Augen. Da die Kampenwand und da wollen wir hin. Ja, nämlich heut noch Aschau und dann geht's morgen, zack, alles rüber bis nach Marquartstor. Und das ist der Schöffi, der grad ins Wasser lauft und merkt, dass alles voller Schlamm ist und batzig und er jetzt ein Scheißdreckert ist. Genau. Möchtest du dich mal noch einschmieren hier? Schlammbad oder was? Oder wie? Alter, nicht dein Ernst, oder? Igitt. Naja, wer schön sein will, gell? Und, wie war jetzt der Badeausflug? Ein Fehlausflug. Ja, schaut ein wenig batzig aus. So, bei Rekordhitze 19 Kilometer gelatscht. Von dem her Rosenheimer Bier, gleich ein Maß, das gönn ich mir. So muss das also. Merci. Si vas para adentro, me pides, por favor, la cuenta. Und das hat's ja gehalten. Das hat. Dritter Versuch. Au! Jawohl! Jawohl! Geht schon! Jawohl, auf geht's! Auf geht's! Auf geht's! Oh Mann! Danke, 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 danke. Soll ich da noch irgendwas sagen? Nein. 100! 100 Kilometer! 100! Möchtest du nochmal sagen? 100! Kilometer! Booyah Chaka! Auf 4 Tage! In der Hitze! Durch den Arsch der Oma hat verursacht. Und ich schwitze! Oh, heiß. Ja, okay. Egal, 100 Kilometer. Geiler Scheiß. Das muss gefeiert werden. Wir besuchen jetzt gleich einen Bilbo Beutlin. Weil uns die Szenerie grad voll an das Auenland und Hobbiton erinnert. Ja, bis auf die Strommasten und Autos und Straßen und Maisfelder. Oder doch, na, Bauer Magott hatte Mais. Ja, ohne Scheiß. Richtig heiß. We love Bayern! Jetzt haben wir mir. Also, ununtertrieben. Wie viele Kilometer haben wir jetzt? Was sind es, 25? Ja, lass 25. 26. 26 Kilometer halt. Und da ist sie. Ja, die Kampenwand. Nochmal, also das ist Ziel eigentlich für morgen, aber irgendwie kommen wir halt nicht so weit, wie wir es uns eigentlich gern vorgenommen hätten. Also wahrscheinlich müssen wir das jetzt nochmal in zwei Etappen aufteilen, beziehungsweise 2 Tage, weil uns gehen noch gute 15 Kilometer ab zum eigentlichen Ziel Aschau. Und das wird halt einfach nichts mehr. Also wir schauen jetzt, dass wir knapp vor Bernau hinkommen. Und dann soll es damit dann halt auch gewesen sein, dass wir hier die Wand da morgen in Angriff nehmen, allmählich in Angriff nehmen. Servus. Ich bin der Andi. Ich bin der Andi. Wir sind mal die Andis. Wir sind mal beide völlig im Arsch. Ja, fick dich, echt, ey. Also, na. Also, wir sitzen jetzt direkt am Chiemsee. Mega geile Location. Wir kommen nimmer weiter. Es ist echt, jetzt ist Cut. Also nicht ganz offiziell, aber das wird unser Zeltplatz die Nacht. Davor schauen wir jetzt noch in den Gasthof, gibt's ein Bierli und dann wird da aufgebaut.